Lebenslied Er lächelt, wenn die Falten des Lebens flüstern, tot. Ihm bietet jede Stelle geheimnisvoll die Schwelle. Es gibt sich jeder Welle der Heimatlose hin. Der Schwarm von wilden Bienen nimmt seine Seele mit, Das Singen von Delfinen beflügelt seinen Schritt. Ihn tragen alle Erden mit mächtigen Gebärden, Der Flüsse dunkel werden, begrenzt den Hirtentag. Das Salböl aus den Händen der toten alten Frau Lass lächelnd ihn verschwenden an Adler, Lamm und Pfau. Er lächelt der Gefährten. Die schwebend unbeschwerten Abgründe Und die Gärten des Lebens tragen ihn. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!